Also Steak gibt's keins. Aber ich habe die beiden hier gefunden. Ich hoffe, das ist okay. Klar. Guten Morgen, Schatzi Mausi. Danke für die beste Nacht meines Lebens. Guten Morgen, Schatzi Mausi. Vielen Dank für die beste Nacht meines Lebens. Ah. Geht doch. Siehst du, war doch gar nicht so schwer. Schon Herzrasen, weil ich mir hier ständig Kaffee hole. Das kann ja wohl jeder, sogar die Popcornmaschine. Was kannst du noch so außer Heuballenweitwurf? Also wenn es nach mir ginge, dann würde ich jede freie Minute mit dir verbringen. Schlimmer als bei mir kann es eh nicht werden. Ich hab dich vermisst. Ich dich auch. Und jetzt erzähl, wo warst du bei deinen Eltern? Oh, ihr beiden seid so. Jetzt sag nicht süß. Süß. Worauf hast du Lust? Auf dich? Ja, ich meine, ja, ich weiß. Lust auf Kino? Kannst du eine Versteckspiel? Nicht, dass es dir hinterher langweilig wird. Ja. War der Kaffee vielleicht ein bisschen voreilig? Naja, es gibt ja auch noch andere Gründe, wach zu bleiben, oder? Komm, hau ab. Ich komm zurecht. Ein Heiratsantrag. Oh Mann, ihr zwei, nehmt euch doch ein Zimmer. Und jetzt lächeln, Herr Saalfeld. Pech im Spiel, Glück in der Liebe. Und darum ist es mir sowieso viel lieber. Viel Glück für deine Prüfung. Danke. Kaffee? Ruf mich an, wenn du die Prüfung bestanden hast. Danke fürs Aufmuntern. Na endlich. Bist du gerade erst nach Hause gekommen? Trinke ich jetzt auch einen Kaffee? Kann ein bisschen später werden. Ich glaube, da fällt mir schon was ein. Was hast du vor? Nö. Kann ich dich so lange allein lassen? Ich warte da brav in der Ecke. Sehen wir uns später? Wenn du noch Bock auf Party hast? Ja, klar, jetzt erst recht, oder? Bis später. Ich
will mitkommen. Hey, bald bist du auch wieder dabei, okay? So, wie du mir aufgetragen hast. Ich habe übrigens auch gemacht, was du mir aufgetragen hast. Dann kannst du auch gerne wieder Kätzchen aus Bäumen rennen. Miet, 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 miet. Gutes Timing, ich habe gerade mit Rumi telefoniert. Soll ich ganz lieb grüßen. Ich komme nachher noch mal rein. Bis später. Ich muss wieder ins Hotel. Ich weiß. Solange wir zusammen sind. Du und ich und die Puddingtörtchen. Oh, und der Kirschlikör. Sag bloß, unser Radio funktioniert später wieder. Logisch. Du bist der Beste. Boris Alfeld, ich liebe dich. Mehr als alles andere. Ja, ich will. Yeah, well I do know that I love you, and I know that if you love me too, what a wonderful world this. Schwierigkeiten, die wir hatten, zueinander zu finden. Wir haben es geschafft. Hey, hebt euch was für die Honeymoon Suite auf. Und ich bin mir auch sicher, dass du was Schönes für uns findest. Ich bin stolz auf dich. Ich freue mich jetzt jedenfalls auf unser neues Leben. Ich auch. Ich hau dich. Tobias Saalfeld. Mein Kuss will ich aber nicht verzichten. And I know it's stupid to be mad about a boy. I'm so ashamed of it. But must admit, the sleepless nights I've had. Die Hochzeit war noch tausendmal schöner, als ich sie mir gewünscht habe. Es hätte nicht besser sein können. Ich meine, mit deinen Fähigkeiten und deinem Namen. Unserem Namen. Du willst mich doch nur nicht mit den schnuckligen Seemännern alleine lassen. Mhm, das könnte dir so passen. Mhm. Aber Boris hat dich gerettet. So süß wie Uschi ist, wird sie sicher bald eine Familie finden. Ja, bestimmt. Ganz bestimmt. So, dann kann's losgehen, oder? Dich gibt's also doppelt? Kriegst du schon hin, Schatz. Egal, wie viel Doppelgänge du hast. Ich bleib beim Original. Sicher? Ja.